Oh, dann sind wir wieder an der genau gleichen Stelle wie vorher. Ja, du kannst nicht jetzt In der Betthöhle. Das dritte Mal in der Betthöhle des Verderbens. Vor allem des Verderbens. Batman. Betthöhle. Johnny, ich hab dir übrigens einen Robe, gell? Das Aha, dann, weisst. Ja, dann gib die doch endlich mal. Hey, ja. Dauert auch lang. Unhöflicher Keib. Oh shit. Bye guys. Kannst du dafür, dass du da über. Sogar im Käppel sind, du bekommst ein Bier von mir. Oh, fett. Cool, jetzt habe ich schon zwei von denen. Oh shit, von wo treffen die? Nice, merci. Die sehen voll behindert aus. Hack, hack. Das sieht einfach dir behindert aus. Wer es mit Roben Redet mal mit dem Homo da. Ne? Habe ich schon. Okay, macht jetzt übrigens Sicherheitsgarantie, gell? Habe ich auch schon ausgewählt. Sebi, wo bist du? Scheiße. Sie Ich war schon im verfolgen mich nächsten immer noch. Land gewesen. Ja, dann bring doch die Wachen um. Das geht nicht, du willst sie umbringen und einfach leben. Nein, die haben im Fall. Ich habe im Fall mal einen Mod, den will ich auch wieder abladen und dann will ich den wahrscheinlich irgendwie verlinken, wo man da abladen kann. Ja, in Skyrim vielleicht, aber nicht in Elder Scrolls Online. Doch, in Elder Scrolls Online, einen Mod, den hat mir der Benny mal gegeben. Da siehst du genau die Leben, wie viel Leben du weggenommen hast und so weiter. Du siehst auch, wo die Bücher liegen und was auch immer auf der Map anzeigt. Das will ich mir so früh wie möglich downloaden. Hacker, Hacker, Cheater. Nein, ohne Witz, das ist voll praktisch. Und es wird auch noch von Elder Scrolls unterstützt. Der Mod ist echt berühmt. Und so ein Wache hat, glaube ich, nur enorm viel Leben und macht enorm viel Damage, aber unendlich Leben hat er nicht. Das heisst, so etwa 30, 40 Leute würden so eine Wache schon bodigen. Kannst du mal 30, aus der 40 Betthöhle rauskommen? Attacke! Ich muss mich ja verstecken, ich werde ja von der Wache direkt abgeknallt. Nicht schlimm. Ich gehe einfach mal an die Frau, die am Wasser liegt, wo der Sebi super Wieso hast du kann eigentlich keinen schwimmen. Bauchpanzer an? Oh shit! Ich hab mich gefunden. Ja, Die haben dich aus der Betthöhle rausgezogen. Au. Die hat so eine kleine Armbrust. Die verwendet Ja, machst du Ja, jetzt die mich macht angegriffen oder was? Ja, logisch. Dann weißt du, sie haben die Wache hure so weak gemacht, damit alle Monster Ah, direkt ich unten hab keine Ja, Zeit aber- mehr, um die Truhe zu öffnen. Jetzt öffnet es halt ein anderer. Jetzt haust du gerade auch ab. Nein, ich Ja, kann ich muss laufen. eh aufs Klo. Darfst nicht. Zu dieser In der Aufnahme darfst du Bootsfrau. nicht. Alter Mann, ich muss schiessen, aber heftig jetzt, wirklich ohne Scheiß. Wir haben vorher gerade Weihnachtsessen gehabt, also. Das lasse ich alles drinnen, Sebi. Du Sack. Gibt Mal so mal einen geschwind, typischen ich handle dich mal geschwind da. Leck! Alter, Catwells vergessene Robe ist auch cool. Leck das da an und das kannst du auch haben und das Wieso? kannst du auch haben. Ja, das ist Robe gratis von einem Zeugs. See. Du hast keinen Danke, kann ich Bauchpanzer gleich an. einschmelzen. Doch, ich habe einen an. Nein. Das ist einer. Aus Leder. Wieso bist Ist denn aber du? besser als die, die ich vorher hatte, also. Oh, Hör auf, mich abzuschiessen, es tut weh. Ich weiß. Aber ohne Scheiß, ich muss aufs WC. Bye guys. Also gut, dann machen wir da geschwind eine Jump Cut Szene, bis er wieder da ist. Und damit sind wir endlich wieder vollzählig und können weitermachen mit der Quest. Nein, Hey, wir müssen jetzt noch ein bisschen so. spielen. Wir müssen erst noch ein bisschen Geld verdienen. Party. Wir müssen jetzt noch ein bisschen Geld verdienen. Wir machen eine fette Dance Party da im Ja, Disco. mit Bier und dann bla was, bla Essen bla bis bla sechs. bla bla bla. Also kommen wir nachher der Quest. Ja, komm, Ich wollte aber noch Sebi. Flöte spielen. Mein Sebi, Flöte-Skill hat sich Flöte Wir machen mit jetzt Roulette Sicherheitsgarantie. und Putzer. Hast du da mit dem Typ da schon Flöte-Skill hab ich geredet? gemeistert, Haben die ja. schon mit dem? Okay, Ja. easy, easy, Ja. easy, easy, easy. Ja! Hala, hala, hala. Bla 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 Ja, bla bla der bla Typ! bla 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 Die bla hat bla die nur können. Wer ist Das das? ist geil, da kann man klar bis zum geht nicht mehr. Was? Nein, jetzt müssen wir wieder rausgehen. Mann, So. wir müssen reingehen, um wieder rausgehen. Es hat sich echt hure gelohnt. Na, also, hey, ich habe gerade das Bild aus einem Getränkefass geklaut. Behaltet die Pläne. Ich klau ein bisschen Reis. Dem Hauptmann geben, wenn Und Ich Honig. wette, du bist es gewesen. In der Zwischenzeit muss ich mich Ich? Nein, ich doch nicht. Ich mach nie so etwas Nein, Böses. nicht du. Ich meine, der Berater nur ich und Okay. Das weiss ich noch, Jan. Ja. Folgt mir, Genossen. Okay, kleiner Mann. Das ist wie nicht normal. Ja, sicher. Weißt du, wie lustig das aussehen würde? Ich habe einfach so die Beine und dann kommt Bär an die Säcke und nachher einfach der Sebi zu Fuß. Meinst du zu Fuß? Nein! Würde ich nie machen. Es muss die alte Frau gewesen sein. Bist sicher du gewesen. Sucht nach Anzeichen für Gift. Okay, ich mache jetzt da voll das krasse Labor auf zum Untersuchen. Sie ist in Miami? Ich sage, das Gift ist da drinnen. Ich auch. Ich sag, es ist Was im ist eine Pass. Person drin gewesen? Was? Ja voll. Bringt ihn um. Ist überall eine Person drin. Nein. Weißt du, Menschen leben gerne in Kisten. Ja, vor allem mache ich auch immer. Vor allem helfen. So, er ist tot. Alles Kisten helfen. Gell, da schöne Ratten mit Zuckungen. Dann suchen wir halt noch die andere Kiste. Ich hab's gefunden. In welcher? Ah, da, wir haben es alle gefunden. Durch dich. Da ist ein Assassine. Da ist doch kein Assassine, ist nur ein Soldat. Nice, mates. Get over here, mates. Get over here! Get over here. Get over here. Hurry. Really fast. Get to the chopper. Nein. Das geht to the chopper. Quickly. Ja, wir sind halt super toll. Was? Hoppala. We have to get to the chopper. Ah. Okay, dann gehen wir zu der Chopper. To the chopper. Zu der Chopper. To the chopper. Ja, wir gehen zum Chopper. Yeah, we can get to the chopper. Hauptmann. Was? Das ist eine Frau? With Nein. some hiccup. To the Ich muss chopper. schnell mein Kopfgeld zahlen. Ich habe beim Giftsuchen versehentlich Kisten ausgeraubt. Bis Da zwei ist noch das Bild im Leute. Wert von 100 Gold verloren dabei. Damn it! To the suspect at the door. Jetzt müssen wir in die Türen rein. Wachhauptmann, das ist eine Frau. Noch einen Schritt weiter. I'm coming in. What, wörtlich? Ich geh doch Hey, das würde ich mal, das nehme ich mal als Drohung an, Mann. Euch vertrauen. Weil Hä? ich super toll bin. Ah, das ist doch dort drin nur ein unschuldiger Mann, da bin ich mir sicher. Okay. Darf ich jetzt da reingehen? Ah ja, voll. Wir sind das beste Unterhändler-Team. Du bist echt so ein kleiner Winzling, Johnny. Hä? Du bist echt so ein Winzling. Oh no! Kleiner Mann, großer. Verräter. Johnny soll mit ihm reden, glaube ich. Kamm, großer Kamm. Jetzt weiß ich. Mein Leben Das ist ein Ja. großer Kamm. Genau. ist der Königin. Aber sicher. Habt ihr schon mit ihm gerettet? Yep, Ja. fertig. Ah. Let's get to the chopper really quickly. Das ist eine Frau mit Temperament, würde ich mal sagen. Ja. Ha, wach mal hell. Was? Helldeal. Hell Deal. Sie dealen helle Sachen. Hahaha. Hahaha. Haha. Super lustig. Sie sehen aus wie ein Mensch, ich wette, sie sind keine Eine heikle Lage machen wir jetzt, oder? Sind wir alle fertig mit dem Quest? Ja. Ich muss noch abgeben. Warte, hätte ich mal so mit dem Typ. Ah, ja, Ah, jetzt. der ich besser mit dem Typ drin reden. Ich bin mir noch nicht schöner geworden, ich bin noch recht hässlich in dem Spiel. Du wirst immer ein bisschen hässlich bleiben. Ja, das wird schon so sein. Never. Genauso wie im echten Leben. Ich bin nicht du. Nein. Ich bin grösser als du. Und jetzt kommen endlich. Zwar nicht viel, aber es Ja, zwar in vielen Arten, nicht nur in einer Art, bin ich grösser als du. Ja, deine. Nein, eigentlich Meine nicht. Skillfertigkeiten. Johnny, ich bin der grösser, was zählt. Was wichtig ist. An den Finger. Ja. Ja, ich Ah, meine, du okay. brauchst gute Fingerkunst. Das Zum kannst du nicht so Nähen. gut geben. Ja, die schlägt mich einfach ab, oder? Mhm. Auch geil. Au, Bin ich im au, au, Knast. ich werde Oh yeah! Verhauen! So, jetzt ist Rape Time, wir sind im Knast und ich bin der Kleinste, jetzt ist Rape Time. Hey Johnny, lass safe mal okay, ja? Such an inside joke, no wow. Genau. Terrible, what's going on? Der Hauptmann ist ihm zugestoßen. Get past, der. Ras braucht jetzt einen Partner. Also ja, ihr müsst Yes, den goodbye, Männern my friend. des vorbeikommen. I'm opening the cell door, my friend. Läuft der einfach raus, schon easy, gell? Rettet die Easy, Alter, man. Kein Problem. Made it. Ah, such easy. Ich hab ja nie gewusst, dass es von einer Dings fliehen so einfach ist. Ah, die Oh. leben noch. Ja, vom Heisst das, Gefängnis dass du fliehen, uns es ist. einfach alleine die Königin retten lässt? Wir könnten ja auch Attentäter sein, aber für ihn, nein, für ihn sind wir Ich bin da Helden. Attentäter. Ah, los, gehen wir die Königin umbringen. Yay! Aber meine Skill Kopfgeld von drüben bekommen. Schon? Ah, ja, voll. Königin tötet Also, und Assassinen. Kopfgeld von 3. Das gibt mindestens 10 von 10 und dumm. Gut, noch Info. Hey, wir Alter, sind das ist einfach- sicher der teuerste Wein, den es gibt, Mann. Welt. Sonderkiste, mein Mokiao. Klaut dir auch schnell irgendwie ein bisschen etwas. Hochzeitsnadeln aus Messing. Da da niemand ist, müsst ihr euch nicht bucken, ihr Nein, da Deppen. ist ja jemand, das ist ein Guard im Fall, das weißt du schon, oder? Oh, scheiße. Ist aber, Ja, ich bin einfach erfolgreich gewesen. Jetzt da. Kein Zutritt, Was zum? keine Außenseiter erlaubt. Ich habe im Stehen alles geklappt, bin erfolgreich gewesen. Autorisierte. Wie macht ihr das? Ihr habt keinen Zutritt. Ich? Nur Autorisierte. Was? Keine Außenseiter. Nein, die anderen da, die puffen mich wie die grösste Mongo-Tusse Warte, umeinander. ich hab ein Kostüm. Ich habe eine Verkleidung, ich komme sicher rein. Ihr habt keinen Zutritt. Setzen mich hier. Nur Autorisierte. Klappt. Probier ich ein anderes Kostüm. Da, jetzt Hopp. hab ich auch was geklaut. Keine nur Autorisierte. Mann, vorne. Vielleicht lässt ein Trauger rein. Keine Außenseiter. Nur Autorisierte. Auch nicht? Das macht voll Freude. Ihr habt keinen Vielleicht lässt mich so Nur rein. Autorisierte. Auch nicht. Lässt mich so Lassen wir rein. uns von so einer. Auch nicht. Warte, vielleicht kann ich mich Lass mich so irgendwie hier. Auch nicht. So hat ich kein von meinen Kostümen hier. Oh, Menno. Hui! Gut, ich habe noch die Hälfte von meinen Kostümen verwendet, aber die andere Hälfte will ich jetzt nicht anlegen. Schleicht euch an den Wachen des Tempelzirkus vorbei. Ja, also nicht schwer. Können wir nicht eine Kleidung klauen? Eine Kleidung klauen. Ja, wir Nicht das. sollten mit der Marktschaft sprechen. Nein, sprecht auf dem Markt mit Eshaba. Ich kann nicht Marktschaft. Wenn der nicht lange wegnimmt, nehme ich den noch viel länger. Follow me! Schneller als du beim Markt! Ich laufe einfach irgendwo durch. Der Sebi wie ein Double hinten drin. Nein, das ist gescheit. Dass er mir nachläuft. Bringt Glück. Bringt eigentlich nochmal Pech, aber. Hey, ich habe immer Pech, also. Genau. Ja, ich kann nicht zur Schmiedewelle. Voll, die ist ja dort. Run for your life. Dann müssen wir da jetzt in die Truhe rein und die Verkleidung rausnehmen und sie anlegen und sich dann vergewaltigen lassen. Einfach so Zeugs. Don't So. stop me now. I'm having such a good time. I'm having a blast. Don't stop me. Oh, das ist schon Level 4. Warte kurz, ich muss mir eine Don't Rüstung machen. Stop me. Having a good time. Having a good time. Kannst du dann schön singen, hey. Danke. Das ist mir auch wieder in den Sinn gefallen und dachte, nein, ich hätte müssen singen, weil es ist einfach so ein beautifules Lied. So sehe ich als Wachen aus. Wunderschön. What the fuck hat der für Rüstung gehabt? Er hat seine Rüstung dann komisch gefärbt. Aber es sieht gar nicht mehr so schlecht aus. Was Oh, sie auf jeden Fall. anfangen. Sehe ich mehr in der nächsten Folge, wenn ich die unglaublich dumm abpuffende Frau einfach vorbeilaufen kann, weil ich jetzt tarnt bin. Oh, Tarnfarbe. Tschüss!